Ich hatte einen Lottoschein, dann traf ich wohl ein Schwein. Ein Schwein, das ungemein, der stahl mir mein Eirusschein. Und seine dicke Frau, auch die kenn ich ganz genau. Die stillt und herab wie er, und es werden immer mehr. Auch seine Kinder, ja, ist wie ein Apfelbaum, voll überhaupt nicht weit von Stamm. Halli, hallo, ich bin schon da, alle hören heute, ja. Denn ich bin der Kasperl, ja, und singt für euch auch wieder, ja. Wie geht das? Hast du Millionen mir gestohlen? Wird dich der Teufel holen? Eins und zwei und drei und vier steht schon heute vor der Tür. Dann steckt er dich in den Sack hinein, ja, dann fährt er mit dir ins Loch hinein, ja. Aber dann, aber dann, du wirst ja bald in der Hölle sein. Ja, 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 ist gut. Ja. Dann machen wir das mit dir auch.